Also duales Studium bedeutet, ja, kurz gesagt, wir haben also, das Studium ist aufgeteilt in Praxisphasen und Theoriephasen. Das heißt, die finden immer im Wechsel statt. Man studiert, ich für meinen Teil, immer 3 Monate an unserem Standort in Eisenach und dann bin ich wieder 3 Monate bei meinem Arbeitgeber im Unternehmen und arbeite dort. Genau, also die Frage bekommen wir oft gestellt und da ist tatsächlich so, das ist auch ein Riesenvorteil des dualen Studiums, man hat immer die Abwechslung zwischen Praxis und Theorie und meistens ist es so, dass wenn man ja eine Zeit lang in der Praxis war, dann freut man sich wieder auf die Theorie und wenn man in der Theorie ist, dann freut man sich auch wieder in der Praxis, das anzuwenden. Also es ist immer dieses Wechselspiel, was wirklich das duale Studium so interessant macht. Ja, ein zweiter Vorteil ist natürlich, dass man das Theoretische, was man im Studium lernt, dann im Optimalfall auch in der Praxis wieder anwenden kann und so dann auch wirklich in der Firma auch einen Nutzen bringen kann. Ja, grundlegend ist es schon so, dass es im Studiengang Kunststofftechnik darum geht, wie man denn das Kunststoffgranulat in seiner Ursprungsform in verschiedenste Produkte dann verwandeln kann. Allerdings haben wir neben diesem recht spezifischen Kunststoffbereich auch noch ein Maschinenbau-Grundstudium, wo man wirklich sämtliche Grundlagen über Elektrotechnik, Informatik, Konstruktion lernt. Und so ist man nach dem Studium auch dann wirklich gut aufgestellt, um auch ins Berufsleben dann starten zu können. Für mich war nach dem Abitur klar, ich möchte eigentlich schon direkt weiter studieren. Und mir haben Naturwissenschaften schon immer gelegen. Und dann habe ich mich also auf die Suche gemacht nach einem Studium und hatte erst überlegt, vielleicht normal an der Universität zu studieren. Das war mir dann aber doch etwas zu theoretisch, habe ich mir gedacht. Und dann habe ich mich mal auf die Suche gemacht nach dualen Studienangeboten. Und da bin ich dann auf ein Unternehmen in meiner Nähe getroffen, die mir dann dieses Angebot gemacht haben, Kunststofftechnik dual zu studieren in Eisenach. Und da konnte ich dann auch das etwas praktischer dann auch anwenden und nicht nur theoretisch lernen. Das duale Studium bietet auch die Chance, natürlich zum einen dann vom Unternehmen auch mit einer hohen Wahrscheinlichkeit übernommen zu werden. Zum anderen kann man natürlich auch noch sagen, wenn einem das Ganze gefallen hat und man das Ganze noch vertiefen möchte, dass man sagt, man studiert noch weiter, setzt auf den Bachelor eventuell noch seinen Master drauf. Also auch da ist ein duales Studium kein Hindernis, das eröffnet eher die Wege. Also man kommt in sämtlichen technischen Berufsfeldern auch unter und es muss nicht immer nur speziell auf Kunststoffe bezogen sein. In meiner Praxisphase, kann ich noch zu Hause wohnen, da ist mein Unternehmen auch in der Nähe. Und in Eisenach habe ich dann einen Platz in einem Studentenwohnheim in einer Dreier-WG. Und das ist ganz gut, da zahlt man dann nämlich, wenn man in der Theoriephase ist, dann den normalen Mietpreis. Aber wenn man in der Praxisphase ist und das heißt, die Wohnung auch gar nicht dann verwendet, dann muss man da auch dementsprechend dann nur die Kaltmiete zahlen. Das heißt, es ist etwas vergünstigt. Und das ist ein schönes Angebot, das das Studentenwohnheim macht. Nee, auf keinen Fall nur Selbststudium. Also man kann in Eisenach auch noch viel in der Freizeit machen. Man kann beispielsweise ins Fitnessstudio gehen. Die haben auch zum Beispiel ein extra Angebot für dieses duale Studium, wo man auch nur zahlen muss, wenn man in der Theoriephase ist. Man kann natürlich in viele Bars gehen. Eisenach hat da schon ein paar schöne Bars, wo man sich mal mit Kommilitonen nach der Schule oder am Abend mal treffen kann, auch unter der Woche. Dann haben wir natürlich in Eisenach die Wartburg, die man vielleicht schon mal gehört hat. Und die Gegend rund um die Wartburg ist wirklich auch eine schöne Gegend, wo man mal wandern kann oder auch mal am Wochenende einen Tag verbringen kann, auch einfach mal rauskommen in die Natur. Also ich würde Studienanfängern auf jeden Fall empfehlen, sich nicht von dem Grundstudium abschrecken zu lassen, weil dort eben auch Fächer enthalten sind wie Elektrotechnik, Informatik oder Konstruktion, die man jetzt vielleicht nicht direkt mit Kunststofftechnik in Verbindung bringt. Und vielleicht denken da manche Studenten auch nicht dran und sind am Anfang etwas überrascht oder auch ein bisschen negativ dann überrascht. Aber da muss ich sagen, wenn man Stück für Stück im Studium dann vorankommt,
irgendwann schließen sich dann die Felder wieder und auf einmal hat man dann ein Grundwissen, Maschinenbau und noch das Kunststofftechnische. Also es lohnt sich, da dran zu bleiben und es ist wirklich, ich würde jedem Studienanfänger empfehlen, sich da nicht am Anfang abschrecken zu lassen, sondern durchzuziehen.